Hallo! Es ist zwar unglaublich spät und ich hatte nicht vor, das jetzt zu beginnen, aber egal, wir haben es 0.05 Uhr und ich bin bei Eleni und Lina! Also ich bin bei Eleni zu Hause, aber ne? Ja, eigentlich hatten wir vor, früh schlafen zu gehen. Ja, also es ist Mitternacht. Wir machen wahrscheinlich die Nacht durch. Ich wollte gerade sagen, aber... Es ist einfach viel passiert gestern schon. Ja, und wir müssen noch ein paar Aktionen machen, deswegen wird das, glaube ich, mit... Früh schlafen geht nichts mehr. Wir haben noch nicht mal angefangen. Also, ich würde sagen, ich starte den Vlog dann so richtig morgen früh. Heute, wir stehen heute auf und nehmen euch dann mit. Yes! Bis später! Hi, Leute. Kurzer Zwischen... Kurzer Zwischenstand. Nein. Lina, aber... Kurzer Zwischenstand, wir haben es jetzt um 2 Uhr. Lina macht sich einen Arzt ab und Eleni denkt so, scheiß drauf. Ja, was für... Wir stehen in 3 Stunden wieder auf. Ich glaube, wir müssen noch schlafen gehen, wenn ich ehrlich bin. Wir haben... Ah, das sieht so fast aus. Durch die Nacht. Das können wir nicht benutzen. Doch, das benutzen wir. Ähm, whatever. Wir haben die Aktion jetzt fast komplett. Almost. Und... Ja, aber echt sieht man das an mir, wie krass müde ich bin? Ja. Nein, überhaupt nicht. Tut's nur so. Alter. Wundervoll. Ich lieb mein Leben vor. Ich hatte Lust auf... Nein, eigentlich... Ich hatte Lust auf... Aber hey, ich find's voll witzig, weil für euch ist es einfach nur gleich ein neuer Clip. Und für uns sind es 3 Stunden. Du klingst wie eine scheiß Influenza. Es juckt mich den feuchten Kopf. Und es wird auch gesperrt. Juckt mich nicht. Oh nein. Bis später. Vielleicht haben wir ein bisschen geschlafen, dann müssen wir sich mal melden. Bis später. Wer weiß. Bis später. So, paar Stunden später. Wir sind fast fertig. Fast. Ähm... Ja, wie spät ist es eigentlich? Kann man ja immer nach die Uhr gucken? Wir müssen auch fast... Es ist jetzt 6 Uhr. Okay, also... Es ist Punkt 6 Uhr. 29 Minuten los. Okay, easy. Genau, und das schaffen wir auch. Ich bin da sehr guter Dinge. Wir haben uns schon umgezogen. Haben unsere Taschen gepackt. Und ich muss mir meine Haare kurz machen. Und dann... Ich auch. Steht uns nix mehr im Weg. Oh mein Gott. Yes, sehr cool. Yes, wir vloggen dann in der Bahn weiter. Genau. See you soon. Tschüssi. Hallo. Hallo. Wir sind jetzt schon mal am Bahnhof. An einem kleinen Bahnhof, was ich gesagt. Und wir fahren jetzt ein Stündchen. Ein gutes Stündchen. Und yes, ich hoffe, dass alles gut geht und dass keine Bahn an die Verspätung hat oder sowas. Das haben wir. Aber ja, wir sind so früh und... Also wir fahren Bahn, Bahn, Bahn. Yes, wir fahren Bahn, Bahn. Wir sind jetzt mit Tickets kaufen. Und genau, das könnte ein bisschen teuer werden. Deswegen wünscht mir immer Glück, dass ich ja noch nicht komplett leide bin. Bis später. So, erste Etappe ist geschafft. Ja, wie man da kennen kann. Da steht dann nicht so tief dran. Genau. Wir fahren jetzt in sechs Minuten mit dem nächsten Zug und dann geht's straight durch, oder? Ja. Dann sind wir da. Genau. Wir müssen noch ein bisschen laufen. Excited. Und dann schiebt sie wieder. Ich bin übel excited, vor allem, weil es auch so früh ist noch. Mal gucken. Es ist voll angenehm. Es ist voll gutes Wetter eigentlich. Die Sonne scheint sehr schön. Sieht man das? Ja. Und wir haben perfekter Outfit dann, würde ich sagen. Ja. Würde ich auch sagen. Yes. Na dann, melden wir uns mal. Vielleicht, wenn wir da sind, denke ich. Oder mal in der Bahn. Oder so. Bis dann. So, guys. Jetzt wird's spannend. Wir sind jetzt fast da. Wir müssen uns nur noch zur Allocation hinlaufen. Ich hoffe mal, wir fahren laufen und uns nicht. Das wäre peinlich. Aber wir sind so früh, die gedacht, ich mache mir da keine Sorgen. Das wird schon. Wünscht uns Glück. Okay, wenn ihr das seht, ist es eh schon vorbei. Aber ja. Wir sind schon trotzdem glücklich. Ich denke, wir schaffen das. Gut, dann ja. Bis zur Location. So. Ich kann jetzt zwar leider nichts zeigen, weil hier ganz hohe Büsche, Hecken, keine Ahnung was sind. Aber wir sind da. Wir haben es gefunden. Megageil. Konzertschirm ist jetzt schon da. Und, äh, yes, das Gelände ist zwar riesengroß. Aber wir werden unseren Weg schon weg. Aber wir kriegen das schon irgendwie hin. Wir haben es schon so oft geschafft, uns irgendwie zurückzufinden. Wir kriegen das hin. Da bin ich mir sehr sicher. Ja. Das wird. Ich bin nervös. Ich bin a little bit nervös. Ja, das wird so das erste Konzert. Uh. Das ist der Parkplatz. Das ist der Eingang. Das ist der Parkplatz gefunden. Richtig nice. Richtig nice. Dann kommen wir da hoch, oder? Okay, wir melden uns später nochmal. Kurzer Zwischenstand. Und es ist nicht die beste Idee, wenn man so quasi ohne Essen und nur mit was zu trinken zu einer Location fährt. Viel zu, also wirklich elf Stunden oder zwölf Stunden vor Einlass kommt. Und dann auch noch so schön die Sonne scheint, dass es richtig schön warm wird. Und es keinen Schatten gibt, wir kein Essen haben, nichts. Ja, was mich aber gerade noch mehr belastet ist, dass wir letzte Nacht geschlagen, zwei Stunden geschlafen haben. Ja. Das ist irgendwie auch nicht so wirklich das Gelbe vom Ei. Alles weh. Ja, Eleni wurde irgendwie von irgendwas gestochen, hat sie das Gefühl. Mehrmals. Und, ja, wir sehen halt die ganze Zeit die Bühne. Aber es ist auch, es ist wirklich kein Schwein da außer zwei Veranstalter. Aber man muss sagen, es geht von den Temperaturen her. Also es ist nicht krass heiß. Aber unangenehm, es ist einfach nur unangenehm. Ja. Jetzt hocken. Man sieht uns, oder? Ich hätte Bock, dass jetzt andere Strahlerinnen hier kommen. Ja, hätte ich auch Bock. Dann kann man immer einen Quatsch mit irgendjemanden finden. Ja, das stimmt. Irgendwas austauschen oder so. Na gut, dauert noch ein bisschen. Aber gut, dann vielleicht bist du in zwei Stunden. Okay, es ist keine zwei Stunden später, aber. Es sind drei Minuten, aber wir. Dieser Hügellotte. Oh mein Gott. Okay, ich habe keine Ahnung, ob man irgendwas erkennen kann. Aber wie ich den da. Sieht man irgendwas? Oh mein Gott. Das ist so nett. Und vor allem der Soundcheck. Wir werden einfach alles sehen können. Wir werden einfach komplett. Ich liebe es. Ich liebe es. So, neues Update. Wir haben jetzt ungefähr anderthalb Stunden später vielleicht und wir haben Besuch bekommen. Ja, Luisa sitzt auch endlich da. Und ja, jetzt geht es ab. Jetzt geht es ab. Da, bist nicht abgeschnitten. Und jetzt haben wir nur noch eine und das Essen geht jetzt langsam aus. Aber hey, wir haben es, wie spät ist es eigentlich? Elf Uhr. Elf Uhr? Drei. Elf Uhr drei ist es. Also, es dauert noch. Ja. Also, ich würde sagen, der nächste Teil wird dann was Spannendes. Ich hoffe es für euch. Ja, hoffentlich. Ich habe keine Ahnung, wie viele Stunden später, aber die Band-Jungs sind da. Pussy ist da. Anscheinend Background-Sängerin. Wir haben keine Ahnung. Wir kennen die ja alle noch nicht. Das wäre heute Premiere. Merch ist da. Und leider ganz viel Merch. Mein Portemonnaie wird leiden. Ups. Ah, das wird ganz kritisch. Aber ob Lina und Amanda da sind. Aber das muss ja auch heißen, dass sie mal bald kommen müssen. Weil es ist jetzt mittags. Wir haben es jetzt. Wie spät ist es? Warte. Knapp 13 Uhr. 13 Uhr Punkt. 13 Uhr. Es müsste halt auch bald mal Soundtrack sein irgendwie. Und deswegen, ja. Was war das für eine Stimme jetzt? Egal. Also, ich fände es geil, wenn die nächsten Szenen Soundtrack-Dinger werden. Oder mit Lina und Schilman. Oder mit Lina und Schilman. Das wäre geil. Das wäre auch nice. Das finde ich fast das Sympathische. Also, anyways. Bis dann. Tschüss. Oh mein Gott. Wie spät ist es jetzt? 14 Uhr. Lina war gerade draußen. Also, sie kam gerade mit dem Taxi gefahren. Oh mein Gott. Sie war gerade draußen. Hör auf. Oh mein Gott. Es ist so krass. Jedes Mal. Es ist so. Geil. Sarah? Ja? Ich will grüßen. Ich grüße meinen Bruder. Ich grüße Lina, die leider hier nicht ist. Okay, super. Ich hoffe sehr, dass wir irgendwie noch Videomaterial bekommen. Vielleicht kann ich etwas reinschalten. I don't know. Vielleicht kriegen wir es hin. Oh mein Gott. Das war gerade so anders schön. Ja. Ich bin happy. So, aber jetzt werden die nächsten Szenen wirklich Soundtrack. Ja. Hoffentlich. Ja, oder? Ja, ich denke schon. Danke schön. Danke schön. Danke schön. Danke schön. Danke schön. Danke schön. Was sie da macht, äh, sie ist heiß. Ganz einfach, sie ist heiß. Oh mein, das ist oben so klein. Sieht man sich nicht mehr? Ja. Sieht man sich nicht mehr? Sieht man sich nicht mehr tun? Wow. Sie denkt sich so, ihr wollt alle meine Haare. Ich echt. Ey, kann ich bitte weinen? Anlauf und... ...schuter! Oh mein, ich hab's nicht aufkommen! Wir müssen applaudieren! Ja, okay! Na ja, fast. Jetzt nochmal! Alter! Alter! Ich hab's jetzt aber da. Waaaah! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Ich mach mal länger zu rollen, ich will das hier! Oh mein Gott! Ich zut immer so sehr! Ah nee, tu bitte nicht so! Oh mein Gott! Oh mein Gott! Gutschi-Tapete, Gutschi-Probleme, Gutschi-Tatuts, Gutschi-Probleme. Jeden Tag zippen an Gutschi-Tränen, dein ganzes Leben, Hollywood-Szenen. Alles, was zu uns gibt, muss 20 Grad haben. Du wolltest in Hamburg, ich will nur Rad fahren. Ganz Deutschland weiß, jetzt dein iPhone aus der Inselbahn. Diesmal ein Buch, Junge und nicht auf Reichen. Tu bitte nicht so, tu bitte nicht so, tu bitte nicht so. Also du hast Besseres, tu bitte nicht so, tu bitte nicht so. Also du hast Besseres. Du bist mir heute Morgen nie, ich brauch meiner Mama nie. So leise und fahr dein Fahrrad, ich komm doch, dass jeder auf deine Party. Du bist noch ein Mann nie, ich brauch meiner Mama nie. So leise und fahr dein Fahrrad, ich brauch deinen Jungs nicht. Tu bitte nicht so, tu bitte nicht so. Also du hast Besseres. Du bist du bitte nicht so, tu bitte nicht so. Du bitte nicht so, als bist du als Besseres. Du hast Parade, ich die Parade. Du sitzt alleine, auf deinem Schein. Und die tausend Dinge, die ich hinein will. Alle sind im Winterschlaf, alles viel zu stimmen. Niemand will was ändern, außer halt sein Profil. Also lass mich mal heben, deine Regeln zerlegen. Und so ganz nebenbei, mal dein Leben bewegen. Hände hoch, lass es mir voll. Hände hoch, hey, lieber Al. Du sagst mir, all deine Händen sind gestorben. Doch was bitte ist mit dir, Rebellion von morgen? Ich bin doch nur hier, um zu rebellieren. Ich bin eigentlich nur hier, um zu rebellieren. Um zu rebellieren, um zu rebellieren. Um zu rebellieren, wir sind Rebellion, ja. Wir sind Rebellion, Rebellion, ja. Es will ein bisschen mehr, denn wenn ich es in uns wär. Doch wenn ich hohe will, ich kann nur mein Welt. Passe dich nicht einfach an, passe lieber auf. Schneller als man gucken kann, dass alles alles lauft. Stimmt, war das Leben, doch gerade noch so schön. Deiner Wahl, mein Urlaub, direkt wie in der Szene. Für immer war für mich nur ne Utopie. Doch seit ich will ich gehen, weiß ich, das ist nativ. So macht das Unmögliche möglich. Weil es echt und nicht so schön ist. Oh, es ist so schön, real. Es ist so schön, real. Oh, es ist so schön, real. Du bist die Utopie, die jedes Glück nicht gibt. Das Beste an dir ist nicht nur, dass es dich gibt. Das Beste an dir ist, dass du mich. Das Beste an dir ist nicht nur, dass es dich gibt. Das Beste an dir ist, dass du mich liebst. Für immer war für mich nur ne Utopie. Das Beste an dir ist, dass du mich liebst. Das Beste an dir ist, dass du mich liebst. Das Beste an dir ist, dass du mich liebst. Erster Tag, du und ich. Perfektes Welt, perfektes Licht. Oh Gott! Verschalt, wenn man das Beste schon hat. Es ist ein kleines bisschen Hollywood, wenn man zwischen unsern Seiten kommt. Wie du mein Leben so in Zähne setzt. Großaufnahme nur vom Jetzt. Und alles und alles und alles und alles und alles in diesem Leben stimmt. Weil wir beide, wir beide, wir beide, wir beide, wir beide die Hauptfreund sind. Denn dieses Leben in mir gehören mit dir und mir. Und das Leben macht, was es will. Aber es läuft uns an, hey. Denn dieses Leben in mir gehören mit dir und mir. Und es geht um an, was es will. Aber es läuft uns an, hey. Und dann die Arme hoch. Aber es läuft uns an, hey. Ich bin nicht auf einer Nacht, schämen wir mit dem Blitz da. Alles und Probleme, außer der Witz. So Harry Potter-Style, es muss ein Dauer sein. Aber es ist die Palatein. Denn mit dir ist das so nix. Und es ist das, was wir bei uns an, hey. Immer wenn ich mich seh. Denn hier ist die Juden einfach gut. Und das ist da mit Musik und Idioten. Aber es läuft uns an, hey. Ich könnte mich für das Zeichen kontrollieren. Ich könnte anfangen zu meditieren. Ich könnte mich passieren und gehen. Ich könnte mich für abstrakte Kunst interessieren. Ich könnte mich aufs Spruch betreiben. Ja, es sollte ich mir einen Roboter verbauen. Ich könnte kurz Geschichten schreiben. Und vielleicht macht's wohl, dass wir dazu zu verlaufen. Wenn die Leute sind, dann denke ich nach dem Haus. Und ich will sie nur mit dir. Ich bin cool, die Tänz oder Bach. Auch mein dummes Herz schlägt nur für dich. Warum nicht einfach mal für unkommende Tricksachen? Weil mein Bekloppt ist das Selbstverständlich. Ich denke, oh, die Satsache, ja, der Herz. Ich bin leider nie, woher ich bin. Und ich denke, oh, die Satsache, ja. Für dich, nur für dich, für dich, für dich. Ich denke, oh, die Satsache, ja, der Herz. Ich denke, oh, die Satsache, ja, der Herz. Und ich groß, mich doch mal wie du nimmst. Wenn du deine Grenzen sprichst. Oh, wow. Wenn es kein Schwer, dann wär's nicht so schön. Weil auf dem schwersten Weg das größte Glück entsteht. Werde es einfach, das würde dich bewegen Weil auf dem schwersten Weg, das grüßt sich weg ins Bett Also geh, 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 geh Also geh, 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 geh Oh, also geh, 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 geh Also geh, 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 geh Und bis schwer sind die beiden noch verblaschen Wenn ich weiß nur, dass jeder Schritt der wichtig ist Und bis schwer sind die beiden noch verblaschen Wenn ich weiß nur, dass jeder Schritt der wichtig ist Wenn es leicht wär, dann wär es nicht so schön Weil auf dem schwersten Weg das größte Glück entsteht Wäre es einfach, als würde dich bewegen Weil auf dem schwersten Weg das größte Glück entsteht Die Stadt sieht sich leer an, sie gehörte früher uns Und diese Schritten fielte sich in Räume an Wir waren auf Relativ, weil nur ne Grund Man klingt nur lang, man kennt sich Wenn man sich nur noch fremd ist Ich schaue es an, du mitten deine Sachen Ich weiß, die Liebe hat mich schon noch vorverlassen Vergiss jedes Tag, vergiss, wer wir waren Unsere Zeit nur noch in der Zahl Deine Kämpfe dreht die Sonne ein Ich kann auch ohne dich alleine sein Es ist okay für mich, wenn du schön bei mir bist Es ist okay für mich, wenn du mich nicht vermisst Es ist okay, wenn du gehst Scheißegal, es ist nicht schon zu spät Es ist okay für mich, wenn du mich für immer vergisst Vergiss, für immer vergisst Vergiss Und dein Name ist nur noch ein Name Ist nur noch ein Name An meiner Tür Und dein Name ist nur noch ein Name Ist nur noch ein Name An meiner Tür Es ist okay für mich Wenn du nicht bei mir bist Es ist okay für mich Wenn du mich nicht vermisst Es ist okay, wenn du gehst Scheißegal, es ist echt schon zu schwer Es ist okay für mich Wenn du mich für immer vergisst Meine Gedanken fallen als wir tanzen Weil ich nie überhaupt nichts halten kann So catchy und ich bin gefreut Denn mir reicht deine Stimme allein Wenn ich die ganze Welt auf Haus Mit meiner Hand in deinem Wort Und ganz haltig und leise Auf der glücklichen Hand Der wie ne Endlosschleifer Fängt es in mir an zu sing Alles auf mich einzuschütteln Es könnte sich ein Erkling Wärst du ein Song, wärst du mal lieblich Mit Melodien, die ich nicht will aufziehen Und ganz haltig und leise Und immer, immer, immer Ich bin zu ganz besonders Mehr als ein One-Hand-Wonder Wärst du ein Song, wärst du mal lieblich Was du liebst und dafür kriegst du dich nicht immer ähnlich Und bist du mehr, als du kannst, als am Ende von dir wenig Ja, ja, ja Alles wird so Boden fallen und wird euch gewicht Und was zerbrechen muss, das zerbricht Gib mir alles zurück, denn das brauchst du eh nicht Bis laut dieser Nacht Jeder Gedanke, der Weg ist zu meiner Tür Jedes Wort, das Leuchten in meinen Augen Alles gehört wieder mir Ich geb mich nicht mehr auf Damit du bei mir bleibst Man sagt Glück, verdoppelt sich, wenn man es teilt Doch das ist nicht mehr deins Alles Mein, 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 alles Mein, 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 mein Mein Leben, meine Liebe, meine Haft Mein Bild, meine Lieder, alles weiß Meine Gopfe lassen drehen Ich nehm alles zurück und verhalte es für mich Pack die Scherben zusammen, weil ich mich schon zu spät will Wenn dir nichts mehr bleibt, bleibt dir nur noch gehen Ja, ja, ja Das alles los, was dich nicht halten kann Wo ein Ende ist, fängt ein Affen an Zum ganzen Sonnen, die Stimme, solange es regnet Und jetzt hier Das Blau dieser Nacht Jeder Gedanke, der Weg ist zu meiner Tür Jedes Wort, das Leuchten in meinen Augen Alles gehört wieder mir Ich geb mich nicht mehr auf Damit du bei mir bleibst Man sagt Glück, weil da will ich nicht sein, meine Zeit Doch das ist nicht mehr deins Alles Meins, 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 alles Alles Meins, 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 meins Mein Leben, meine Liebe, meine Haft Mein Bild, meine Lieder, alles weiß Meins, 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 meins Ich frag, warum du das so machst und ob man das noch sagt und es niemals so was sagt. Nach dir keinen Bock, warum, denn gar nicht drüber nach. Wir sind echt anders als die anderen, wir sind nur die Karte. La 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 la, la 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 la. Es kann ich nur einfach sein, ich kann nur echt selber sein. Und helft sich von damit klar, denn weißt du schon immer Und ich glaub, wer ich brauch's, manchmal ein bisschen zu glaub Und ich hab ausgeblieben kein Passant, denn ich bin auch ein Schlittertein Und ich brauch's, wenn ich rein, denn das wir alle sein Doch sonst tut mir nicht leid, halt mich für ein Witz Doch ich bin direkt für den, der dich fragt, warum du das so machst Und ob man das auch da, auch dass niemand so was sagt Mach dir keinen, komm da rum, denn gar nichts übernahm Wir sind nicht anders als die anderen, wir sind nur nie klar Na na na, na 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 na, ah, noch mal die andere Das ganze Leben meine Werbung, kaufe die, ich like das Das Bildschirm nur auf je Entfernung, doch alles gut, solange der Filter passt Ich hab kein Bock auf diesen Scheiß, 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 Scheiß Ich bin hier und ich bleib' mir frei Ich hab kein Bock auf den Weg, ich hab kein Verwesen Das, was ich eigentlich brauch, ist das, wovor ich will Was Nehronie, zwischen Angst und Enderfee Ich stöhne in meinem Kopf, dir wie gesagt, ich reiche nie Ich dachte, irgendwann vergeht das Ich dachte, irgendwann mal weh, ganz irgendwann mal später Ich hab kein Verwesen, wenn ich den Weg vor mir sehen kann Doch es ist okay, wenn ich zerrissen bin Weil eben das Gegenteil von Wissen ist Doch es geht schon irgendwie Alles gut, se la vie Alles gut, se la vie Se la vie, se la vie Ich werd ankommen, wie Alles gut, se la vie Alles gut, se la vie Se la vie, se la vie Und jetzt hier Das ist voll wir In mein Arm und mein erstes Laufzeit Wenn du nie Und ich kann mich wackeln Ohne dieses Gefühl Mit dir Ohne dieses Gefühl Mit dir Ohne dieses Gefühl Mit dir Ohne dieses Gefühl Bumm, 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 bumm Kannst du das hören? Kannst du das hören? Kennst du das? Bumm, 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 bumm Kannst du das hören? Kannst du das? Ich bin das Gefühl Wir gehen nächstes Jahr durch ganz Deutschland auf Tour Also wenn ihr uns wiedersehen wollt, kommt ihr uns schon ganz bald wiedersehen Bis dann! Komplikation Nummer 100 Milliarden Wir haben es geschafft, von der Konzertlocation zu Eleni zu fahren Und von Eleni zum Bahnhof Jetzt sitzen wir im Zug nach Hamburg Und ich bin so durch über dem Ding, ohne Scheiß Wir haben erfolgreich 24 Stunden uns nur von Chips ernährt Ich liebe mein Leben Und das ist Zugmärcher, dass ich nicht so viele Filme kaufe Aber wir hatten mega, mega viel Stress Und ja, ich denke, ich kann in Hamburg jetzt hoffentlich ein bisschen mehr fühlen Aber ja, mir fällt das Sprichwort nicht ein Egal Wir melden uns einfach später Und ich bin so schnell, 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 ich bin so schnell,